Is er een gummibaan? Ein paar Jahren ist er nur ein Meter gewesen. Jetzt ist das Seenase, alle Schlangen. Hat dann nicht so viel Erde da, deshalb die Wurzel am Boden und dann die Größe vom Baum. Es war früher nur ein Meter lang. Nachher Jahr für Jahr gewachsen, gewachsen, gewachsen. Jetzt ist er riesig. Liebe, liebe Gummibaum. Tschüss! Ich habe Stativ vergessen, jetzt probiere ich so. Es ist so schön da unten, die schönen Blumen in Spanien. Hoffentlich bin ich da irgendwo drauf. Ich hoffe schon. Oh, ein Igelkotten. Igelkotten rund so gut, so war i sitt lilla bo. Mycket maskanätet har, under löven bor han kvar. Hela vintern sover han, och till våren vaknar han. När han vaknar blir det fart, maskan måste hitta snart. Måste också se sig för, det som alla bilar kör. Vatten vill han gärna ha, vi kan hjälpa du och jag. Tjus! Grisar Spanien! Große, große Gummibaum, Gummibaum, Gummibaum. Große, große Gummibaum, Gummibummibaum. Du wachst jedes Jahr, jedes Jahr, jedes Jahr. Du wachst jedes Jahr, jedes Jahr. Du wirst so groß. Tschüss! Monte Pico. Ich bin in Bikini, weil es warm ist. Und das ist der Eingang im Haus. Schöne Blumen. Jetzt sind die Blumen schöner als vom Nachbar. Das war schon immer unser Ziel. Nein, das ist nur, damit der Gärtner ein bisschen sich bemüht, schön zu machen. Und das ist jetzt wirklich so. Das ist der Nachbar. Das ist jetzt äußer. Dann hat er auch Freude, der Gärtner, wenn wir ihm sagen, er hat es schön jetzt gemacht überall. Und so schöne große Palmen. Schöner Eingang mit dem großen Adler. Auch Blumen da überall. Da ist jetzt weniger gerade, aber die schönen Palmen da. Da ist ganz große Palmen, aber sie ein bisschen heruntergeschnitten haben. Also überall schöne Palmen, dünne Palmen. Alle bisschen sehr teuer. Aber die haben jetzt halt hier gewachsen. Und wenn man sie neu kaufen würde, würde das sehr, sehr teuer sein. Aber jetzt ist es geil. Das ist der schöne Eingang. Und jetzt haben wir da unsere Bananenecke. Pflanzen da, Bananenpflanzen. Da kommen immer Trauben. Auch Trauben, da sind Bananen. Das ist Olivenbaum, ganz schön hübsch in der Mitte. Schöner Garten, da zum Durchlaufen. Orangenbaum. Schwierig hier oben auf dem Berg, aber manchmal kommt einer. Zitronen kommen gut. Bananen haben wir auch mehrmals gehabt. Und das ist Orange, haben wir letztes Mal gehabt. Das sind die Mispen. Also die haben fast jedes Mal. Cool. Hinten haben wir Datteln. Das ist der Koboldbaum. Das haben früher noch die Pferde gegessen. Oder ich weiß nicht, ob wir auch heute noch Tag, heutzutage. Gute Kletterbaum für Kinder und auch schöne Palmen, riesig sind die alle geworden. Also sehr, sehr schön. Gartenhaus haben wir und da haben wir Zitronenbaum. Hinten haben wir auch Mispen. Das ist keine Druck jetzt, das ist Datteln. Also sehr viel fruchtsam hier. Sehr viele Orangenfelder und Clementinenfeste unten. Hier ist einfach sehr schön. Alles. Komm mal schnell. Und unser Gartenhaus. So schön.
Tschüss. Felder von Pego. Also ich bin in Spanien, hier haben sie wenig Wasser. In Spanien, aber genau an diesen Flecken hat es viel Wasser. Deshalb hat es auch neben dem Meer große Wasserflächen und Reisfelder. In China, da hat es auch vorher Reisfelder gehabt, jetzt haben sie weiter vorne. Also es gibt Reis aus Monte Pego, Reis aus Pego. So schön. Jetzt genieße ich meine Lieblingsklasse, spanische Lieblingsklasse. Genieße noch die Sonne. Tschüss! Oh, we zijn bij het water. Oh, neem bitte voor die plek van. Café en dat komt wel mijn baguette. Niet te weg. Die haben wir überall. Da ist ein schöner Hütte. Das ist wirklich ideal. Der Garten ist sehr schön. Da ist der Pool. Da ist ein schöner Berg. Sehr viele schöne Blümchen. Jesus Gott. Da bin ich oft joggen gegangen. Also ist sehr schön. Tschüss. Bananenpflanzen. Ja. Ah, ich bin in Spanien angekommen, jetzt beim Tennisplatz. Bis später. Tschüss.
Jetzt gibt es Curry Chicken. Das indische Restaurant. Hast du gesehen? Wird Oliver 100% nehmen. Ne? Alles Elefant. Extremely hot with chili. Brunch Curry. Tschüss. Esse heißt Orange Esse. Alles ist Orange. Orange, Orange, sogar Bier ist Orange. Tschüss. Go in Level. Das ist ein schöner Bergtag, das ist ein schöner Kaffee. Kaffee mit Jasminblumen, wenn man im Kaffee sitzt, ist es so schön, es riecht immer nach Jasminblumen. Da ist das Office und da sind alle die schönen Fahnen, auch die schwedischen. Tschüss! Bis aus Spanien! Voll im Nebel! Tschüss! Gummibaum. Alltså, nu är våren här. Nu är våren här och solen skiner klart. Värmer upp jorden så allt får liv och fart. Och den lilla blomman öppnar sin knopp. Räcker sig mot solen och kommer sakta upp. Den vackra fjärilen flyger fritt och lätt omkring. På den lilla blomman slår det sig ner. Tjus, trevlig år!